Im Nachtbus durch Europa. Mit dem Bus kann man bald bequem durch die Nacht reisen. Der Bus ist eine Sonderanfertigung. Bis jetzt sind drei so Busse produziert worden. Der erste ist jetzt in Zürich angekommen. Das Spezielle daran? Die Sitzplätze. Sie können komplett in die horizontale Schlafposition gestellt werden. Das Problem ist, dass man mit normalen Gurtsystem, falls man einen Unfall hat, würde man unten durchrutschen und der Gurt wird hängen bleiben im Bauchbereich oder im Halsbereich und das könnte zu gefährlichen Verletzungen führen. Und das haben wir müssen verhindern mit unserem Rückhaltesystem. Für das schlüpfen Reisende in eine Art Schlafsack, wo im Fall von einem Unfall Schlimmeres soll verhindern. In dem Konzept steckt jahrelange Entwicklungsarbeit. Der Twiliner-Bus ist der erste und der einzige in Europa, der so Sitz hat, wo das möglich wird, sie legal liegen in einem Bus. Der Bus hat Platz für 21 Reisende, die ihre Sitze unabhängig verstellen können. Etwa 200 Franken wird die Fahrt kosten. Zum Start sind zwei Linien geplant. Eine geht täglich von Zürich über Basel und Brüssel nach Amsterdam. Die andere dreimal pro Woche von Zürich über Bern nach Barcelona. Twiliner ist gedacht für Leute, die ökologischer reisen oder Leute, die Flugangst haben oder die einfach früh am Morgen in einer Stadt ankommen. Aber wir denken auch, ein grosser Bedarf besteht für Geschäftsreisende. Immer mehr Firmen möchten ihren CO2-Fußabdruck reduzieren und ein grosser Teil vom CO2-Fußabdruck kommt vom Fliegen. Auch der Mobilitätsexperte sieht grosse Chancen für das neue Busangebot. Das muss ja die große Herausforderung sein in der Zukunft, dass wir in Zukunft weniger CO2 verbrauchen mit unseren Ortsveränderungen. Und da kann tatsächlich der Twiliner ein weiterer Schritt sein, dass wir den Nachtsprung attraktiver machen. Nachtzug und Nachtbus gemeinsam als Alternative zum Flugzeug. Aus meiner Sicht der richtige Weg. Ab Oktober sollen die Nachtbusse regulär fahren. Das Ziel ist, dass wir ein Streckennetz haben durch ganz Europa, wo man die grossen Städte miteinander verbindet, dass man eigentlich mehr oder weniger jede Stadt kann erreichen in einem komfortablen Nachtreisebus.